Die gute alte Zeit Anfangs hat man sein Außenverständnis, damit man nicht es davon abgelenkt. Von Farben Fleisch sich blenden, dem Verstand und Gemüt sich lieber wenden, bevor der Körper durstend weht, das Verlangen über dem Kopf es steht, gegen tierischen Instinkten fürs Überleben sich verständnislos zu ergeben. Wenn dies getan ist, mein guter Freund, im Jetzel hast du's noch nicht bereut, wie die heutige Jugend vor ihr finden, vom Reiz des Instinktes sich nur binden. Doch plötzlich, wenn es ist schon zu spät, merkt, dass nackt nicht die Gemüte verrieht. Man will deuten, man ist Erde, Sonne, Horizont und schickt nur den Körper an die Runde. Fünf Finger hast du, sieh's ein, und es wird auch nicht irgendwann mehr sein. Versuche nicht mit goldenen Rahmen dich zu schmücken, von deinem eigenen Ich dich zu drücken. Sei ein schlichtes Buch von deiner Seele, bei deinem Namen dich man dann wählen.